Liebe Erde, schon lange wollte ich dir dafür danken, was du alles für uns tust. Nicht nur gibst du uns ein Zuhause, sondern du hältst unheimlich viel aus. Seit Ewigkeiten bist du am Leben und alles war so, wie es soll, bis wir Menschen erschienen und dein Dasein Stück für Stück kaputt machten. Trotz dessen, was du für uns tust, sind wir oft ignorant. Wir denken nicht darüber nach, was passieren kann. Murphy's Law besagt, whatever can happen, will happen. Viel brauche ich dazu nicht sagen, denn machen wir weiter wie momentan, wirst du uns das noch lernen. Unsere Zeit hier ist vergänglich, zumindest glaube ich das. Denn handeln wir weiter so, müssen wir dafür bezahlen. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Meine Hoffnung ist ganz einfach, dass du dich dann erholst und dann, wenn es soweit ist, du die Wunder wieder teilen kannst. Was du uns alles bietest, das ist schon fast unheimlich oder auch wunderbar, wie ich es nennen würde. Wer nicht versteht, was ich meine, der braucht nicht lang zu grübeln. Ein Blick aus dem Fenster genügt, um zu sehen, was ich sehe. Die Geschöpfe des Himmels, die du uns hier bietest, erschaffen eine Welt wie sonst nur im Buche. Das Zwitschern der Vögel, das uns morgens aufweckt, das Zirpen der Nacht, das uns ins Bett begleitet. Unsere Zeit hier ist vergänglich, deshalb werde ich meine nutzen. Dich jeden Tag zelebrieren und versuchen, dich zu schützen. Solange ich da sein darf, werde ich es genießen, von Ort zu Ort wandern und erkunden, was das Zeug hält. Du bist für uns da, dafür bin ich dir unheimlich dankbar. Was du für uns machst, das werde ich niemals vergessen. Du bist für uns schützend